In der Tradition der großen James Bond Filme spielt Octopussy wieder an den schönsten Schauplätzen der Welt. Ich bin Octopussy und Sie sind James Bond 007 mit der Lizenz zu töten. Ein furioses Spektakel voller Einfälle und Action. Roger Moore in seinem neuesten Abenteuer. James Bond schlägt alle Rekorde in Octopussy. Musik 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 Musik